Die Schneeflocke Die Schneeflocke fällt vom Himmelsgrau und tänzelt überm See genau. Wer dort hineinfällt, ist verloren, der See ist noch nicht zugefroren. Doch treibt der Wind sie gegen West, was sie sich gern gefallen lässt, denn nun schwebt unsere Flocke grad dem Kirchturm zu in dieser Stadt. Vorbei, sie wirbelt niedrig schon über dem Parkhaus aus Beton, so hat sie sich's nicht vorgestellt, dass sie hier auf die Straße fällt. Doch knapp über dem Matsch und Dreck bläst der Wind sie nochmals weg. Sie steigt erneut ganz in die Höhe und landet schließlich, wie ich seh, dem alten Schulrat seiner Frau, so auf der Nase, ganz genau. Die Flocke schmilzt und ist dahin und doch hatte ihr Leben Sinn. Sie hat Frau Schulrat still und sacht ganz kurz zum Lächeln heut gebracht. Die Flocke schmilzt und ist dahin und doch hatte ihr Leben Sinn.